Heute haben wir einen BMW Motor E81, E87, E90. Heute möchte ich euch zeigen, wie man Steuerkettensatz bei diesen Modellen wechseln kann. Bei euch natürlich, der Motor ist im Motorraum, so. Bei mir ist draußen, damit besser arbeiten kann. Ist es nicht so, das ist alter Motor und das ist anderer Motor, bei dem muss Steuerkettensatz gewechselt werden. Okay, Ventildeckel und Ölwanne muss ausgebaut werden. Die sind mit 20 oder 40 Schrauben befestigt. Seht ihr das? Oben auch so. Es ist nicht schwer, einfach Sack rausnehmen und sehen wir Auslass Nockenwelle, Einlass Nockenwelle und Nockenwelle Rad. Ich werde Schritt für Schritt Video aufnehmen, damit ihr besser versteht. Wenn ich jetzt alles erkläre, dann versteht ihr gar nichts. Es ist so besser. Okay. Ventildeckel und Wanne demontieren, dann gehen wir weiter. Plastikteile habe ich ausgebaut oder mit 6 Schrauben befestigt, 2 hier und 2 hier. Jetzt können wir Ausgleichswellen fixieren. Seht ihr das? Es kommt eine Spezialwerkzeug hier rein und wird fixiert. Aber so kann man auch fixieren, aber das ist falsch. Seht ihr das? Die 2 Nase muss oben sein. So, ich werde gleich fixieren, damit ihr auch seht. Ihr braucht diese Werkzeugkisten. So. Okay, jetzt die Kurbelwelle. 2 Massenschwung hat 3 Löcher. 2 hier, seht ihr das? Und eine hier. Hier kommt ein kleiner Stift. Ja. Seht ihr das? Das ist ein kleines Loch. Das ist hier offen am Motorblock. Und das kommt hier rein. Ich werde so bald drehen. Hier jetzt. Mit Kamera kann man nicht richtig sehen. Das Ding muss richtig rein. Seht ihr? Das ist nicht richtig. Mit einer Hand, das geht nicht. Einmal muss ich drehen und eine muss ich reindrücken. Kurbelwelle jetzt fixiert. Seht ihr das? Richtig, das Anschlag muss rein. Okay, jetzt 2 Nockenwelle müssen wir auch fixieren mit diesem Spezialwerkzeug. Passt nicht. Hier passt. Auslass Nockenwelle, aber
Einlassnockenwelle passt nicht. Seht ihr? Ist ein bisschen schief. Ich muss die Schraube lösen. Mit Schlüssel hier. Wo ist das hier? Bisschen gegen Uhrzeit drehen, damit das Ding reingeht. Und wird mit 2 Schrauben befestigt oben. Seht ihr das? Eine hier und eine hier. Danach können wir ganze Schrauben lösen. 2 Schrauben sind hier. Eine Schraube sind unter dieser Schraube. Und eine Schraube ist hier. Dann können wir ganze Stellkette mit Nockenwellerrad, Auslassnockenwellerrad, Einlassnockenwellerrad und Auslassnockenwellerrad rausziehen. Ich habe ganze Stellkette, 2 Nockenwellerrad, Spannschiene und Nockenwellerrad habe ich rausgenommen. Das muss so rausnehmen und so muss man reinnehmen. Sonst passt nichts. Okay, wir werden Stellkette, Spannschiene, die ganzen Plastikteile wechseln. Die 2 Nockenwellenrad lassen wir so dran. Und die Kurbelrad auch so. So sieht aus jetzt. Ihr könnt diese Kurbelsimmering auch mit wechseln. Sonst habt ihr immer Undichtigkeiten, aber bei uns ist es nicht. Und ich habe auch bei der Nockenwellen fixiert, seht ihr jetzt, beide jetzt richtig eingesetzt. Die Seite und die Seite. Und mit 2 Schrauben richtig fest. Seite. Neue Stellkette rein. 2 Schrauben fest, nicht richtig festmachen, handfest. Und dann spannen. Und gucken wir weiter. Neue Stellkette ist drin. Jetzt wollen wir alle Schrauben mit Drehmoment festziehen. Diese 2 Schrauben mit 8 mm. Und eine Schraube kommt hier rein mit 14 mm. Das ist Kettenschiene und eine unten mit 20 mm. Und Verschlussdeckel mit 25 mm ziehen wir. Und danach gucken wir weiter. Alle Schrauben mit Drehmoment, Schlüssel habe ich festgezogen. Und jetzt kommt die Kette, müssen wir vorspannen. Hier kommt ein spezielles Werkzeug, so. Denn diese Schraube muss mit 0,6 mm vorspannen. Und dieses Werkzeug habe ich nicht. Vielleicht ihr habt das. Ich werde mit Gefühl vorspannen. Danach natürlich werde ich die Stößzeit wieder prüfen. Wenn es falsch ist, nochmal werde ich wieder einstellen. No. Ich denke jetzt 0,6 mm. Und der Nockenwellenschrauber, Auslassnockenwellenschrauber, Einlassnockenwellenschrauber muss mit 20 mm festziehen. Erst kommt dieses spezielle Werkzeug, hier 2 Nippel hier, rechts und links, kommt eine hier rein
und eine kommt hier oben rein. So, seht ihr? Das genau vorher habe ich vorbereitet und mit 2 Schrauben richtig fest befestigt. Okay. Sind jetzt zum Beispiel fast handfest oder mit 10 mm auch gut. Bewegt sich sowieso nicht. Okay. Die 2 Schrauben müssen wir festziehen und danach halbe Umdrehung wieder zurück oder mehr besser. Halbe Umdrehung und wieder zurück. Okay. Jetzt werde ich die Schraube vorspannen. Vorher habe ich nichts. Okay. Mit der Hand geht nicht weiter jetzt. Muss man mit Schlüssel machen. Genau. Reicht jetzt. Jetzt werde ich die 2 Schrauben, erste Schraube zuerst Auslass Nockenwellenrate mit 20 mm 180 Grad festziehen. Danach diese Schraube. Jetzt kann ich nicht eine Hand Video aufnehmen und andere festziehen. Okay. Ich werde die 2 Schrauben von Nockenwelle mit 20 mm 20 Grad festziehen und Zentralschraube für Kurbelwelle werde ich mit der Schlagschraube festziehen zuerst. Danach diese spezielle Werkzeuge rausziehen, neue Kettenspanner rein mit 65 mm festziehen. Danach alle spezielle Werkzeuge hier, vorne hinten und 2 hier. Eine für Kurbelwelle und eine für Ausgleichswelle. Die rausnehmen. Kurbelwelle zweimal durchdrehen, Steuerseite nochmal prüfen. Diese Fixierung muss wieder einmal frei rein und die andere Seite auch einfach einsetzen und dieser Stift wieder auch rein. Das muss so genau wieder reingehen und für Ausgleichswelle auch so. Und jetzt werde ich gleich machen. Danach, wenn alle Steuerseite korrekt ist, danach, ich habe 20 Grad festgezogen, nochmal werde ich 160 Grad festziehen und die Zentralschraube auch mit dem Drehmomentschlüssel 300 mm. Okay, na los. Ich habe alle speziellen Werkzeuge weggenommen und Kurbelwelle zweimal durchgedreht. Wollte ich nochmal die Steuerseite prüfen, aber die Steuerseite ist nicht korrekt. Oben es passt, diese kleine Stifte geht nicht richtig rein. Es ist 2 oder 3 Zähne ist ganz oben. Wenn hier normalerweise, ich habe markiert, seht ihr das? Genau, muss an dieser Stelle sein, aber passt nicht. Das heißt, ich habe viel vorgespannt. Muss ich halbe Umdrehung zurück. Danach Kurbelwelle spannt nicht zu viel, kommt ein Stückchen runter, danach passt. Ich werde jetzt halbe Umdrehung zurückdrehen, ungefähr vorher war hier, das war richtig fest. Und jetzt werde ich ungefähr hier stellen.
ungefähr hier. Und danach alle Schrauber wieder richtig festziehen, nicht richtig, 20 mm, 20 Grad, 20 mm, 20 Grad, Zentralschrauber mit Schlagschrauber richtig festziehen. Danach alle Spezialwerkzeuge wegnehmen, Kurbelwelle zweimal durchdrehen und dann alle Spezialwerkzeuge nochmal prüfen, ob Steuerseite richtig ist oder nicht. Ich habe Steuerseite nochmal geprüft, aber dieses Mal es passte. Das erste Mal wegen dieser speziellen Werkzeug Vorspannung. Ich habe zu viel festgezogen, so Stifte. Und zweite Mal habe ich halbe Umdrehung zurückgedreht und dann nochmal habe ich Steuerseite eingestellt und geprüft, dieses Mal passt. Ihr müsst normalerweise mit Drehmomentschlüssel 0,6 mm festziehen und diese Drehmomentschlüssel habe ich nicht. Das ist ganz schwer, 0,6 mm. Aber so habe ich gemacht beim zweiten Mal. Es passt. Oben passt, alle spezielle Werkzeuge setzt einfach richtig rein. Und hier Kurbelwelle, dieser Stift passt nicht einfach rein. Ich habe Kurbelwelle ungefähr 2 Grad, 1 Grad gegen Uhrzeit gedreht. Danach passt. Das ist 1 oder 2 Grad ist kein Problem. Das ist, passiert nicht, wenn über 2 oder 4, 5 Grad ist, dann ist es Probleme. Das müsst ihr Steuerseite nochmal einstellen, sonst macht ihr Motor kaputt. Ja, seht ihr das? Ich habe vorher auch markiert, hier weiße Markierung, weiße, dass es passt, aber das Stift geht nicht rein, dieser Werkzeug. Und Ausgleichswelle, seht ihr das? Das ist auch perfekt. Oben alles habe ich geprüft, das passt. 4, 5 mal, 6 mal, 8 mal Kurbelwelle habe ich umgedreht, passt. Okay, jetzt kann ich Ventildeckel einbauen mit der neuen Dichtung, Ölwanne mit neuer Dichtung und die andere habe ich auch erneuert. Das ist der Kettenspanner, 2 Schrauber für Nockenwellenrad. BMW sagt, muss gewechselt werden, ihr braucht nichts. Ihr könnt das machen, ich sage nichts. Und Zentralschrauber, ja, das habe ich auch gewechselt. Und 2 Verschlussschrauber. Ihr könnt nur Dichtung wechseln, aber ich habe weiter gewechselt, weil günstig war. Und dieses Spannschiene Schrauber, das habe ich auch erneuert, 2 Schrauber oben und noch eine Schrauber oben. Hier. Alles habe ich neu gemacht. Natürlich der Plastikteile auch muss ich vorher einbauen. Dann sind wir fertig. Ja, meine lieben Freunde, ich freue mich auf euer Like und Kommentar. Bis nächstes Video. Tschüss.